Herzlich willkommen zu einem neuen Super Mario RPG Tipps und Tricks Video. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid. In dem heutigen Video zeige ich euch, wie ihr in Borsos Bergpass alle versteckten Truhen finden könnt. Abfahrt, let's go! Gleich zu Beginn haltet ihr vorne rechts einmal an. Hier versteckt sich ein Froschgroschen. Dann geht es erstmal ein kleines Stückchen weiter geradeaus. Springt hier einfach runter, hier wieder rauf. Geht hier ganz in die Ecke und hier springt ihr einmal hoch. Und dort wartet dann auch schon die erste versteckte Truhe auf euch. Die nächste versteckte Truhe ist gar nicht weit weg. Dazu geht ihr nur ein Stückchen weiter rechts, hier oben in der Ecke, einmal gegenspringen. Und schon habt ihr die zweite versteckte Truhe gefunden. Das waren auch schon alle versteckten Truhen in Borsos Bergpass. Weiter geht es in dem Borsos Turm. Hier angekommen, rennt ihr erstmal am Welcome Schild vorbei. Einfach mal rein hier in die Tür. Lauft an dieser Bildergalerie vorbei durch die Tür die Stufen hinauf. Aber passt auf, dass diese blauen Kollegen euch nichts anhaben können. Geht in die Ecke. Ein Stückchen wartet nach links. Und hier oben erwartet euch schon die dritte versteckte Truhe. Kleiner Gag am Rande. Wenn ihr hier oben durch den Vorhang geht, erscheint ihr danach in einer anderen Mario-Variante. Ganz niedlich gemacht, mit der passenden Musik. Solltet ihr euch auf jeden Fall einmal reinziehen. Die nächste versteckte Truhe findet ihr hier bei diesem grimmigen Stein. Aber nicht die Truhe, die ihr hier sehen könnt. Nein, ihr lasst euch nach oben katapultieren. Geht links in die Ecke und springt jetzt hier einmal hoch. Zwei versteckte Truhen habe ich für euch noch. Die erste ist hier vorne. Einmal gegenhauen. Dann geht es die Stufen hinauf. Springt auf die Fragezeichen-Kiste einmal nach oben. Und hier ist die letzte versteckte Truhe. Das soll es dann auch schon mit dem heutigen Tipps und Tricks Video gewesen sein. Ich hoffe, ich konnte euch ein bisschen weiterhelfen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss und ciao, euer Shure Talk. Bye, bye.